Komm her, blöder Hai! Damn, my boy. Vorsicht! Ich hab gekämpft. Schon gut. Daniel und ich sind seit 2 Tagen in Südafrika. Und Ronalds Behandlung wegen Spielsucht ist abgeschlossen. Hast du alles? Ja. Portemonnaie? Ja, got my. Ich brauche nur noch Schuhe. So far, everything has been. Bis jetzt läuft's fantastisch. Ronald und Daniel verstehen sich super. Und Ronald scheint sich auf die Hochzeit nächste Woche zu freuen. Denk ans Ladekabel. Wenn du nicht rangehst, werde ich unruhig. Ich bin erreichbar. Keine Sorge. Heute ist sein Junggesellenabschied und Ronalds Familie richtet meine Party aus. Dass Ronald einen Tag nach seiner Entlassung feiern geht, ist dämlich. Vor allem, weil wir wissen, dass eine Sucht neue Formen annehmen kann. Seine Spielsucht hat er besiegt, aber es drohen andere Probleme. Zum Beispiel mit Alkohol oder Pornos, mit allem Möglichen. Ich finde es sehr schwierig, Ronald jetzt schon zu vertrauen, wenn es um Partys geht. Es steht so viel auf dem Spiel. Was habt ihr vor? Ich weiß nur, dass wir uns irgendwo treffen und den Bus nehmen. Mehr nicht. Schatz, sei ehrlich. Ich weiß echt nichts. Ich habe Regeln aufgestellt. Kein Saufgelage, keine Bars, keine Stripperinnen und kein Bargeld. Er muss alles mit Kreditkarte zahlen. Ich will alle Ausgaben prüfen können. Ich brauche Belege. Hey, Flick! Hallo! Mein Freund Karl organisiert die Party. Das ist Daniel. Und das mein bester Freund. Wie geht's? Gut. Ich habe endlich mal wieder Gelegenheit, meine Freunde zu treffen. Ich habe einiges geplant. Darüber sprachen wir gerade. Spuck's aus, ich will's wissen. Why? Warum nicht? Das geht nur Jungs an. Ich weiß auch nichts. Musst du nicht. Er ist gerade raus, seid also vorsichtig. Er darf sich auf keinen Fall betrinken. Das wäre völlig verantwortungslos. Ich pass schon auf, Frauen sind nicht dabei. Keine Frauen? Zum Glück. Das beruhigt dich hoffentlich. Ich verspreche, es wird lustig. Okay, let's go. Viel Spaß auf deiner Party. Komm heil zurück. Ich muss dich heiraten. Okay, love yous. Love you. Bye-bye. Hey! Are you ready for the... Kann's losgehen? Ich hoffe, er enttäuscht mein Vertrauen nicht. Falls doch, gibt's keine Hochzeit. There won't be a wedding. Here we go. Der Tag kann kommen. There's another day. Wir sind da. Das Zebra ist süß. Hübsch, die vielen Blumen. Willkommen auf deiner Party. Ronald nimmt vom Junggesellendasein Abschied und ich feiere eine Junggesellinnenparty. Daniel ist dabei, weil ich ihn noch nicht allein bei jemandem lassen möchte. Und da Ronalds Familie die Party ausrichtet, wird sie harmlos. Daniel kann ruhig dabei sein. So I know Daniel can be a part of it. I'm more than happy. Ich freue mich total, hier zu sein. Nur schade, dass meine besten Freundin, meine Schwester und meine Mom nicht beim Junggesellenabschied dabei sein können. And Mom at my bachelorette party. Eine Sache noch. Wir müssen dich mit einer Massage verwöhnen. Okay. Nimm jemanden mit. Willst du?
Als Ronalds Tante mich bat, jemanden auszusuchen, sah ich zum Glück die Frau von Carl. Ich wollte nicht mit einer völlig Fremden zur Massage. Surprise! Überraschung! Hi! Willkommen zur Thai-Massage. Oh my God. Toll! Oh, that's awesome. But you must Sie müssen Ihr Shirt ausziehen. No! Nein, so gut kennen wir uns noch nicht. We're not that close yet. Not yet. Stimmt. Okay, no problem. Come here, you can sit. Na gut, nehmen Sie Platz. It took a lot. Es war schwer, ihm zu vertrauen, so deshalb bin ich nervös. That's the only thing that makes me nervous. What's going on here? Was jetzt? Bars sind tabu. Das musst du Tiffany erklären. Nein. Doch? Ich habe Tiffany versprochen, Bars zu meiden. Aber es ist eine südafrikanische Tradition. Einen Drink gönne ich mir. Ich musste es hinter mich bringen. Auf meinen Bruder im Geiste. Cheers, cheers, all around. Everyone is having a. Alle haben Spaß und ich denke, trink bloß nicht zu viel. Of how much I drink. Keep myself safe. Ich muss klaren Kopf bewahren. What's going on? Chug, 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 chug. Run, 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 run. Ich bin beschwipst. Go, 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 go. Yeah. Setz dich. Genieß es. Oh, snap. Ich wollte Tiffany schreiben, aber ich sag's ihr lieber persönlich. Bist du rot? Sonst ruiniere ich ihre Party. With her bachelorette party. Ausziehen? Please. Bitte. I'm definitely worried that ich fürchte, sie bringt uns um. Wenn sie es erfährt. Ich werde noch vor der Hochzeit geschieden. Dank euch. Thanks to you guys. Ich schlafe wohl auf dem Sofa.